Dieses zum Kauf angebotene, gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Rüdersdorf. Das im Jahr 1983 erbaute Haus wurde 2012 saniert. Das Gebäude verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern. Das Haus steht für 249.000 € zum Verkauf. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.